Die Welt kennt sie als Superstar. Ist das Hannah Montana? Oh, die hätt ich gern. Ich hab sie zuerst gesehen. Weißt du eigentlich, wer ich bin? Ich weiß, dass du weißt, wer ich bin. Sie hat echt Ärger am Hals. Aber keiner weiß, woher sie kommt. Hallo, New York! Bis jetzt. Willkommen in Tennessee. Da ist schon deine Limon. Du hast dich wegen ein paar Schuhe geprügelt? Dad, ich bitte dich, hör auf. Das ist vielleicht unser Ende. Soll das heißen, ich kann nie mehr Hannah sein? Frag in zwei Wochen nochmal. Schuh stillhalten. Miley! Alles okay. Du solltest wissen, dass man Leute, die auf einem Hühnerstall schlafen, nicht anbrüllt. Wieder was gelernt. Sattel dein Pferd. Was hast du vor? Ich zeig dir, was dir fehlt. Ich hatte nie gedacht, dass ich mich hier so wohlfühlen würde. Ich habe satt, ein Doppelleben zu führen. Ich glaube, ich kann das nicht mehr. Du solltest tun, was du für richtig hältst. Hanna Montana, der Film. Du und Miley, ihr steht euch ziemlich nah, ha? Du hast ja keine Ahnung. Zweig! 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 Wow.